Bonjour zusammen. Heute geben wir immer Lothringers Wort für frech oder frech. Aber als erstens laden wir uns jetzt ins Ecomusée d'Alsace von Ungerschen. Es ist noch zu uns, macht nur am 1. Juli auf, aber die Benevol, wie die Angestellten, sind am dransten und richten ziemlich viele Neuigkeiten. Kommen wir mit auf Entdeckung auf Bilder von Jérôme Gosset. Ein ruhiges Dorf ohne seine Psycher. Aber die Viecher sind frisch und munter und in alle Ecken wird geschafft und gegärtelt. Wenn es Zeit ist, es wartet nicht, gehst morgen wieder mit. Die Natur ist da und wir machen das mit Freude. Die besondere Periode des Confinement hat erlaubt, alles mit anderen Augen zu sehen und merken, was zu ändern ist. Das Karussell zum Beispiel stellen Benevol an einen Näherplatz. Ich bin ein bisschen mehr hinten, ein bisschen zurückgekommen. Da wo wir oben und hier haben wir gesehen, was viele Stecker voll sind von der Zeit. Gell? Und haben wir gesagt, da kann man einen Stecker Holz drin gemacht und haben alles frisch gestrichen. Gell? Und danach wird das Ding so fertig montiert. Der Schmied vom Ecomusée hat sogar meine Vorhängestangen abgekürzt, denn manche Häuser werden ganz neu geziert. Das Bärierhaus kriegt andere Möbel, die bis jetzt in der Reserve geblieben sind. Und sogar alte passende Vorhänge sind wieder aufgetaucht. Il y en avait un à un endroit, l'autre à l'autre bout du village. Mais bon, un miracle, parce qu'ils sont vraiment en accord avec la maison, avec le style. Ils sont impeccables, ils sont en bonne dimension, ils sont... Voilà. Non mais là, c'est des rideaux miracles. Je suis trop heureuse de les avoir trouvés. Non, c'est parfait, vraiment. T'aimes bien? Ça rend très bien, ça habille très bien. 4 verschiedene Häuser wären so ganz frisch umgemodelt, wird die Stimmung von Ende 19. bis Anfang des 20. Jahrhunderts so authentisch wie möglich wieder darzustellen. On avait l'occasion là de changer un petit peu, de renouveler les meubles, de mettre en valeur des meubles qui étaient pour l'instant dans les collections et du coup d'offrir à nos visiteurs des intérieurs rénovés et éclatants parce qu'on en a profité également pour refaire les peintures, les parquets. Aber die grosse Neuigkeit, das ist ein historischer Pfad über den 14er Krieg. Denn auf dem Gelände vom Ecomusée haben im Ersten Weltkrieg deutsche Soldaten gelagert, Reservisten für die Front auf dem Hartmannswiederkopf. Manche Spuren existieren noch und Benevol leihen sie wieder frei. Hier war der Brunnen. Auf dieser Seite und auf der anderen Seite waren Stallungen. Und vor den Stallungen, was man sieht, der Eck, der ein bisschen höher ist, da sind die Reser rausgekommen. Der Entdeckungspfad schlängelt sich durchs Gebüsch bis an die Fundamente vom Offizierrevier. Das sehen wir jetzt in diesem Zustand. Da kommt ein Schild an, für zu sagen, was da ist. Und wenn wir es haben, mit einem Foto. Denn sie haben in Deutschland Archive gefunden. Mit Plänen und Bildern vom Ort, wo sie später ausstellen möchten. Das war jetzt Kura. Das ist das einzige Gebäude, das wir frei machen. Ganz gemütlich, für alles nur zu schauen. Denn hier war ein Stege, 2 Eingänge und 2 Öfen. Im Dorf selber, neben dem Haus aus Ilkirch, wird auch ein ganz neuer Garten angebaut. Die Idee ist, den Besuchern alle Sorten Heilkräuter am selben Ort zu präsentieren. Das sind Heilmittel, Heilpflanzen. Auf der ganzen Fläche, auf dem ganzen Garten haben wir geschafft. Das Ziel ist hier rein pädagogisch und nicht unbedingt ein Garten wie früher nachzubilden. Früher sind die Leute gesucht im Wald, auf der Parke, auf der Matte umeinander, was es gegeben hat, für sie heilen. Das hat es nicht gegeben, effektiv. Auf so einer Fläche alle Pflanzen, das hat es nicht gegeben. Denn das Ecomusée will nicht nur mit Besuchern in die Vergangenheit tauchen, sondern auch helfen, Berichte und Kenntnisse von früher neu zu entdecken und in ihren Alltag umzusetzen. Nach dem Ecomusée d'Alsace interessieren wir uns jetzt an den Mundspruch von Sorgemin mit dem Hervé Atamagnouk, der uns verrät, ob er frech oder frech ist. Bonjour Edwin. Ich bin der Hervé Atamagnouk. Das ist ein schöner Lothringer Name.
und ich bin Kulturamtsleiter in der Stadt Saargemünd. Elsassisch oder platt? Platt natürlich. Also das ist die Sprache, wo man da im Moselle-Departement schwätzt. Aber das ist eine Sprache, wie man auch über die Grenze schwätzt. Das ist die gleiche Sprache, wo die Saarländer, wo die Pelzer, Rheinland-Pfalz und wo die Letzeburger schwätzen. Prima. Frach oder frech? Man kann blöd sein, aber nicht frech, hat mir die Oma immer gesagt. Und es fängt dann schon das Dilemma für Lothringer an, ne? Weil entweder sagst du, ich bin frech, oder sagst du, ich bin blöd. Also ich kann dann nicht auswählen, was ich eigentlich genau bin. Oh je, deiner Festival Merete Platt ist ausgeblosen. Es war alles vorbereitet, wir haben alles fertig, es war tipptopp gewesen. Und ich kann mich noch gut erinnern, das war sogar nicht einfach. Die Künstler, der eine nach dem anderen anrufen und sagen, mein Guter, wir müssen jetzt einfach absagen, wir schaffen es nicht, wir dürfen das eigentlich gar nicht mehr. Lothringer oder Grand Est? Ich fühle mich oft, der Saarländer, der Letzeburger, viel näher als jetzt zum Beispiel die Kollegen von Epernay oder von Verdun. Ne? Also ich blieb Lothringer. Rechts oder links? Links natürlich. Kurz oder lang? Die schönsten Witze sind die Kärtste, ne? Also vielleicht die Kärtste.